Wie klingt unsere Zukunft? Um das zu beantworten, sollten wir uns zunächst fragen, wie klingt unsere Gegenwart? Dieser Frage sind wir von den Blockrebellen im Auftrag von Harman Kardon nachgegangen und sind dafür nach Zürich zur Formula I gereist. Es gibt eine Vielzahl von Geräuschen, die das Leben bunt und angenehm machen. Sie wirken sich in vielfältiger Weise auf unser Wohlbefinden aus. Allerdings spricht man in vielen Ballungsgebieten von einer Lärmverschmutzung. Unsere technologisierte Welt bringt viele Annehmlichkeiten mit sich, hinterlässt aber auch Spuren, die für uns und unsere Umwelt nicht gut sind. Unkoordinierte Geräusche in verschiedenen Lautstärken treffen aufeinander und wirken sich sogar negativ auf unsere Gesundheit aus. Sounddesigner sind sich dieser Problematik bewusst und versuchen gerade im Bereich Verkehr dem entgegenzuwirken. Wenn wir von Harman Kardon Autos tunen, das heißt den Sound im Fahrzeug dann auf die Kabine abstimmen, wird sehr, sehr viel Technik eingesetzt, um das Ganze zu beschleunigen, um das Ganze exakter und schneller auf den Punkt zu bringen. Auf der anderen Seite ist aber absolut notwendig, dass der Mensch, und der spielt eine gewaltige Rolle, dass der nochmal drüber schaut, dass der nochmal drüber hört. Und das letztliche Feintuning wird mit den Ohren gemacht. Lange Distanzen in immer kürzerer Zeit zu überwinden, ist zum Alltag geworden. Jedoch ist Schnelligkeit als Maxime kein tragbares Zukunftsmodell. Schnell, effizient und vor allem leise sind die heutigen Ansprüche. Was wir bei dem Auto natürlich jetzt hatten, ist, es muss alles relativ leicht sein. Im Zuge der Elektrifizierung muss man natürlich wahnsinnig aufs Gewicht schauen. Und wir wollten aber halt vom Sound her keine Einbußen haben und haben deswegen auf Komponenten gesetzt, die wir schon im Programm haben, aber eben diese moderne Technologie haben, dass sie einfach sehr leistungsstark sind und wenig Strom brauchen. Das ist natürlich auch der Vorteil von so einem Branded Soundsystem, dass man einfach volle Pulle aufdrehen kann und man hört das Ganze trotzdem nur verzerrungsfrei. Ja, und das tut nicht in den Ohren. Genau. Also das ist auch ein großer Augenmerk, den BMW jetzt drauflegt, dass man wirklich über lange Zeit auch bei höherer Lautstärke ermüdungsfrei, also damit das Gehör nicht ermüdet, dass man da fahren kann und trotzdem eine geile Performance. Ja, man hat ja immer so ein Grundfahr, auch jetzt bei den Elektroautos weniger, aber so ein Fahrgeräusch mit, ich weiß noch früher, die Autos gegen aufdrehen, das war einfach nur laut alles. Genau. Und das ist total smooth, muss ich jetzt sagen. Genau, also da wird tatsächlich großes Augenmerk drauf gelegt, dass man eben über eine längere Zeit mit einer... nicht überanstrengt wird. Die Zukunft ist also jetzt. Leichtbau, Elektrifizierung und Automatisierung, um unsere Lebensqualität zu erhöhen. Wer weniger Lärm ausgesetzt wird, lebt gesünder. Der Autorennsport ist immer ein Versuchsfeld für Einsatz von Technik im Alltag gewesen. Effizienz, Leichtbau und Speed, das sind auch die Merkmale der Formula I. These places are a big challenge for all of us. As you can imagine, we have a race from, I don't know, 64 years, something like that, they had to change the laws here in Zurich to receive us here. It's a beautiful championship. 63 Jahre lang hat es in der Schweiz kein professionelles Autorennen auf einem Rundkurs in der Innenstadt gegeben. Der Schweizer Bundesrat erließ 2015 aber eine Ausnahmebewilligung für die Formula I. Cool. So you guys excited? Yes. Are you excited? It's impressive, right? The location is unbelievable. It's so impressive because you have the city and the action is right there, right? Yeah, with the lake right here is good. And you have a good race going on. Yeah. We did a track walk. The track is very tough. Lot of bumps. We didn't expect so many bumps and wall and paint. Ride. It will be challenging. 2018 können erstmalig die Elektrorennwagen der Formula I mit über 220 km/h durch die Zürcher Innenstadt rasen. Dafür wurde die Strecke gesichert, Gullydeckel zugeschweißt und 1400 Betonelemente aufgestellt. Like Stefan said, we're racing only in the city center, so the tracks are very narrow, very hard. If we do a little mistake, you hit the wall and you compromise your day. So mentally, it's hard, and but like Stefan said, we've been doing this for a few years, so well, more than a few years. So yeah, we're used to it. Pressure, we love pressure.
my role, as I said, just to keep the guys cool down sometimes, make sure that we have enough time to recover the tracks. You know, between walls is a bit more complicated to recover the cars, recover the parts, and make sure that the marshals can actually do their job on the safe way. I'm the lucky guy driving this beautiful BMW i8. Our partner since the very beginning of the championship. Fantastic machine, a fantastic car, and good looking. The car is a really good performance. We have a spectacular handling. The car is done in carbon fiber. All the safety requirements are there, so it's a beautiful car to drive. Elektrisch betriebene Leichtbaufahrzeuge, die leise durch unsere Städte fahren. Was aber macht die Formula E so spannend? Darüber habe ich beim Dinner mit Roger Griffiths, Team Principal von MS&AD Andretti, gesprochen. You know, Formula E did something unique. They have a situation where because of the amount of capacity within the battery, we can't go the entire race distance on one battery charge. Yeah. So they looked at the various different solutions, and the one that they came up with was, well, let's just change car. Start the race in one car, finish the race in the other car. And, you know, it was a practical solution to a difficult problem. But in doing so, they actually created some interest. So you ended up having effectively two races in one. You then had the drama of the car change, and you know, for a short while, or for 2.5 seasons, 3 seasons, we had a minimum time that you had to exceed to do the car change. Now we eliminated that this year, so we now not only have a race on the racetrack, but we have a race in the pits as well. I think we've had some examples of motorsport where they have allowed technology to dominate, and it's destroyed the competition because it's come down to who has the deepest pockets wins, and that's not necessarily good. What we see in Formula E today is that there is an element of chaos in the racing. And then what we have now is a relatively small team on a modest budget leading the championship. So, I mean, that's fantastic, that's fascinating, and, you know, those are sort of the Hollywood stories that you could never envisage happening. Die Idee Harman Kardon Sound of the Future ist entstanden aus unserem Engagement mit der Formel E. Und Elektromobilität ist die Zukunft. Und Formel E steht für Effektivität, steht für Nachhaltigkeit, steht für Innovation. Und genau das wollen wir mit Harman Kardon ausdrücken. Und wer schon mal auf dem Rennen gewesen ist und sich Formel E Sound angehört hat, das ist der Sound of the Future. In traditional motorsport, the sound of the race car is dominated by the exhaust. You can't hear anything else but the exhaust of the race car, particularly in Formula 1. It's just so loud. But with Formula E, it is really quite quiet. I mean, the decibel level of Formula 1 car is maybe 120 dB. It's to the point where you cannot stand, I mean, maybe not today's car, but the car from, say, 5-6 years ago, you cannot be next to it when it's running. Yes. Without your fingers in your ears or some other hearing protection. But a Formula E car, you know, it's in the 75 dB range, which is really, you know, there are road cars out there which are louder. Yeah. But what that means is that you hear other aspects of a Formula E. So, electric motor has quite a unique, we'll call it a whine to it, and depending on the type of electric motor, then there's some differences in the sound. Are there differences between the different cars? Yeah, you can definitely hear the different cars. But you can then also hear more sounds from the rest of the car. So you can hear the tyres screeching on the racetrack. You can hear the car as it goes over the bumps and then comes back down. You can hear the impact as it hits the ground. Der Sound von Formel E klingt völlig anders als das, was wir
in den vergangenen Jahren, in den vergangenen Jahrzehnten von Motorsport gewohnt waren. Wer schon mal auf einem Formel-1-Rennen gewesen ist, das riecht nach Formel 1 und hört sich nach Formel 1 an. Der Sound von Formel E ist völlig anders, ist elektrifizierend, klingt wie ein Elektromotor. Es ist durchaus nicht so, dass der Sound komplett leise ist oder komplett weg ist. Man hört die Autos. Ich meine, steckt eine Menge Power dahinter, aber halt völlig anders. Dadurch, dass das Ganze natürlich sehr viel leiser ist und deutlich weniger stinkt als andere Motorsportarten, haben wir die Möglichkeit, mit Formel E in die Städte, in die Cityzentren zu gehen. Das, was einfach nicht möglich wäre, bis auf ausgewählte Städte. Zürich ist Vordenker des energiepolitischen Modells namens 2000 Watt Gesellschaft. Gemäß dieser Vision sollte der Energiebedarf jedes Erdenbewohners zugunsten der Umwelt einer durchschnittlichen Leistung von 2000 Watt entsprechen. Formula I steht für Effizienz und Nachhaltigkeit. Kein Wunder also, dass dieses Rennen zu diesem Zukunftsmodell passt. Wie interpretiert Harman Kardon Nachhaltigkeit für die Zukunft? Nachhaltigkeit ergibt sich ganz im Speziellen im Zeitalter der Elektromobilität. Autos müssen immer leichter werden, neue Materialien, nachhaltige Materialien, und genau das wollen wir mit Harman Kardon Komponenten entwickeln. Es geht um neue Materialien, es geht um neues Membranmaterial, es geht um Einsatz von neuen Magnettechniken, um die ganzen Komponenten leichter zu machen. Es geht um ganz neue Technologien, wie wir unsere Lautsprecher entwickeln in Bezug auf Effektivität. Effiziente Lautsprecher brauchen weniger Energie, nachhaltige Lautsprecher, neue Materialien machen das Ganze deutlich leichter. Um uns einen eigenen Eindruck vom Sounderlebnis zu verschaffen, fuhren wir mit dem BMW i8 um den Zürichsee. Wir waren besonders von der ruhigen Fahrkultur des Hybriden begeistert. Der ruhige Sound des Elektromotors beim Anfahren in bewohnten Gegenden und Turbosound des V3-Motors auf Wunsch außerorts. Das Klangerlebnis des Harman Kardon Premium Soundsystems überzeugte durch den brillanten und satten Klang, ohne auf der langen Fahrt das Gehör zu übermüden. Wir sind dabei, Technologien, Features zu entwickeln, die das Autofahren und das Hören im Auto, das Erleben im Auto, das Hörerlebnis deutlich zu vereinfachen. Ich nenne einfach mal Personalisierung. Das Auto sollte von sich aus erkennen, dass ich reingehe und sollte sich auf meine Hörgewohnheiten einstellen. Automatisierung ist das eine, aber ich als Mensch möchte doch die Hand drauf halten und ich muss das jederzeit deaktivieren können, wenn ich das nicht möchte. We need to make sure it's not just the technical guys making the decisions, that there are other influencers involved, whether they're from the marketing side, whether they're from TV, whether they're from operations side. So all of the parties have a say in where we go with this, rather than just letting the technical guys have their playground. Because they're not the ones that are going to pay for it, and they're not the ones that are going to have to promote it, and they're not the ones that are going to have to try and get people to come and watch the race. So we need to find the right balance. Wie klingt unsere Zukunft? Harman Kardons Antwort auf diese Frage ist: weniger ist mehr. Weniger Lärmverschmutzung, moderne leichte Materialien und der Einsatz von nachhaltigen Rohstoffen, die für unsere Zukunft und die der Umwelt von Nutzen sein werden.